Novene zu Ehren der unbefleckten Empfängers erster Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Brot. O unbefleckte Empfängnis, Jungfrau und Mutter Maria, vertrauensvoll wende ich mich an dich. Ich will zu deiner Ehre diese neuntägige Andacht halten. Mit allen Engeln und Heiligen des Himmels bewundere ich deine Reinheit und Herrlichkeit. Dank sei dem Herrn, der dich in dieser einzigartigen Schönheit erschaffen und mir zum Mutter gegeben hat. Dank sei auch dir, O Maria, für deine mütterliche Liebe und für alle Wohltaten, die du mir schon erwiesen hast. Unbefleckte Empfangene Jungfrau, lasse mich in meiner jetzigen Bedrängnis nicht allein. Und so es Gott gefällt, befreie mich von meinen Nöten. Ich stehe mir bei in meinem Anliegen, kann man das Anliegen nennen? Litanei zu Ehren der unbefleckten Empfängnis. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit. Erbarme dich unser. In einiger Gott. Heilige Maria, ohne Makel der Erbsünde empfangen. Bitte für uns. Du unbefleckte Tochter des ewigen Vaters. Bitte für uns. Du unbefleckte Mutter des Sohnes Gottes. Bitte für uns. Du unbefleckte Braut des Heiligen Geistes. Bitte für uns. Du unbefleckter Tempel der heiligsten Dreifaltigkeit. Bitte für uns. Du verschlossener und unentweihter Garten Gottes. Bitte für uns. Du bundeslade der Herrlichkeit. Gottes. Bitte für uns. Du unüberwindlicher Turm gegen jeden Angriff des Feindes. Bitte für uns. Du Haus, das die Weisheit sich selbst gebaut. Bitte für uns. Du Tabernagel vom Heiligen Geiste gebildet und geschmückt. Bitte für uns. Du lichtvolles und angenehmes Paradies der Unschuld. Bitte für uns. Du Wunder aller Wunder Gottes. Bitte für uns. Du Lilie unter den Dornen. Bitte für uns. Du würdige Mutter Gottes. Bitte für uns. Du Meisterwerk der Allmacht, Weisheit und Liebe Gottes. Bitte für uns. Du herrliches Vorbild der Reinheit und Heiligkeit. Bitte für uns. Du Königin aller Engel und Heiligen. Bitte für uns. Du Ausspenderin der Gnaden Gottes. Bitte für uns. Du Schrecken und Besiegerin der bösen Geiste. Bitte für uns. O du Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. O du Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. O du Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Gott, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Lasset uns beten. O Gott, der du durch die unbefleckte Empfängnis der seligsten Jungfrau deinem Sohn eine würdige Wohnung bereitet hast. Gewehre uns, auf ihre Fürsichter Jungen und um ihre Vorerlösung und Auserwählung willen, die Gnade rein und heilig zu dir zu gelangen. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Schlussgebet Gedenke, o gütigste Jungfrau Maria, es ist noch nie gehört worden, dass jemand, der zu dir seine Zuflucht genommen, deine Hilfe angerufen, um deine Fürsprache gefläht, von dir verlassen worden sei. Von solchem Vertrauen, besehert, nehme ich meine Zuflucht zu dir, o Mutter, Jungfrau der Jungfrauen. Zu dir komme ich, vor dir stehe ich, seufzend, als Sünder. O Mutter des ewigen Wortes, verschmähe nicht meine Worte, sondern höre mich gnädig an und erhöre mich. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinderlieb. Und zu allen deinen Segen gib.